Am einem schönen Polarsommertag macht die Familie Eisbär einen Spaziergang. Mama, Papa, Papa, Mama, Mama, Papa. Hoppla! Hast du weh gemacht, Lars, mein Bub? Aber der Lars hört nichts. Er hat etwas ganz Gespässiges entdeckt. Oh, es sieht nicht aus wie Schnee und schmeckt so anders. Ui. Lars, du Glückskind, nur ein paar Jahre in besonders warmen Polarsommer kann es vorkommen, dass so eine Blume wächst. Ganz von allein, da wächst. Ja, ganz von allein, genau wie du. Und wenn sie gross genug ist, blüht sie wunderschön. Wenn denn? Vielleicht schon sehr bald. Das muss ich sehen. Bitte, Mama, Papa. Die Eisbäreneltern finden ja. Ihr Sohn sei jetzt alt genug, um zu warten können lernen. Geht nur, ich kenne den Weg heim. Vom Zuschauen und Anstaunen wird die Blume aber nicht grösser. Komm, Blümli, wachs doch, nur ein bisschen. Oh, für mich. Von dem langen Warten ist der Lars schon ganz müde. Oh. Und der Lars träumt ganz wunderbar. Alles ist so anders. Schüttel mich, rüttle mich, küscheln die Blumen. Schüttle mich, rüttle mich. Jetzt dünkt die Blume noch kleiner als vor dem Traum. Ich singe dir ein bisschen vor, dann wachst du schneller, kleine Blume. Lo, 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 lo. Nicht weit weg schauen ihm die Lena und das Pieps schon ein Weile zu. Komm, wir schleichen ihn an. Lo, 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 lo. Hallo. Hä? Pieps, Pieps, wer bin ich? Denkst Pieps? Nicht verraten, ich bin die Lena, deine beste Freundin. Und ich bin da. Pieps, pass auf, das ist ganz eine kleine Blume und ich warte, bis sie blüht. Oh, gut, wir helfen noch warten. Die drei reden nicht viel. Am Nachmittag verdunkelt sich der Sommerhimmel. Kommt, wir müssen das Blümchen beschützen. Nach dem Sturm helfen sie der Sonne, das Blümchen aufwärmen. Dann passiert wieder lang nichts, ausser zwei Vögel, die Richtung Norden fliegen. Wie lange braucht eigentlich die Blume noch zum Wachsen? Sicher nicht mehr lang, tröstet der Lars. Und die Lena ist schon so hoppelig, dass sie ein bisschen von der Blume probieren will. Oh, lass mich los! Blöder Eisbär, du, mit deinen dummen Blumen! Lena, Lars! Wir wollen doch zusammen... Der Lars hört nicht mehr. Blöder Eisbär. So hat ihm die Lena noch nie gesagt. Aber er muss doch das Blümli beschützen. Einen dran schmollt Lena. Noch nie hat sie der Lars an den Ohren gerissen. Blumen haben alle vergessen. Bis auf das Mal das Pieps lospiepst. Die Blume, Lena, Lars, sie blüht. Ich hab's gewusst. Was? Sie blüht wirklich? Die Blume blüht so rot wie die Polarsonne am Morgen und duftet ganz kostbar. Und das Warten hat sich gelohnt.